Du bist jung und dein ganzes Leben liegt vor dir. Du hast Talent. In dir schlummert ein Schatz, der gehoben werden will. Du bist einzigartig und eine Persönlichkeit, die ihren Weg gehen wird. Du kennst das Gefühl, dass dir niemand etwas zutraut. Du willst dich nicht mit anderen vergleichen, aber dieselben Chancen haben. Du willst es wissen. Deine Neugierde ist der Schlüssel, der die Welt aufschließt. Du hast Fragen und akzeptierst nur Antworten, die dich überzeugen. Du willst dazugehören und erfahren, dass man dir Respekt entgegenbringt. Du suchst die Herausforderung und das Glück, die eigenen Grenzen zu überwinden. Du bist nicht allein. Im Zusammenspiel mit anderen erlebst du die eigene Stärke. Du magst Begeisterung, die genau so ansteckend ist wie dein Lachen. Du glaubst, dass Menschen über sich hinauswachsen können. Dass die Zukunft keine Frage der Herkunft sein muss. Dass Träume mehr Kraft haben als Fakten. Dass Hoffnung über Skepsis triumphiert. Und dass es in der Tat nichts Stärkeres gibt als die Liebe. Die ihren Ursprung in Gott hat. So wie jeder Mensch auch. Du hast erfahren, dass nur Vertrauen gewinnt. Und dass Gelingen immer mit einer Chance beginnt. Die genau dein Gesicht haben könnte. Keiner darf verloren gehen. Keiner darf verloren gehen. Geben. Die price. Keiner darf verloren gehen. Sauberufen haben.